Dichter greifen in die Politik. Theodor Fontane. Unverständlich sind uns die Jungen, wird von den Alten stets besungen. Meinerseits möchte ich's damit halten, unverständlich sind mir die Alten. Dieses am Ruder bleiben wollen in allen Stücken und allen Rollen, sich dieses unentbehrlich vermeiden, samt ihrer Augen stillem Weinen. Als wär die Welt ein Weh getan. Ach, ich kann's nicht verstarren, ob unsere Jungen in ihren Erddreisten wirklich was Besseres schaffen und leisten. Ob dem Parnasse sie näher gekommen, ob bloß ein Maulwurfshügel sie genommen. Ob sie mit anderen neu Sitten verfechten, die Menschheit bessern oder verschlechtern, ob sie Frieden sehen oder Sturm entfachen, ob sie dem Himmel oder Hölle machen. Eins lässt sie stehen auf siegreichen Gründen. Sie haben den Tag, sie haben die Stunde. Der Moor kann gehen, Neuspiel hebt an. Sie beherrschen die Szene. Sie sind dran.